Das wilde Moor bei Rendsburg. Es ist 7:30, kurz vor Sonnenaufgang. Eine Gruppe von Zwergschwänen hat hier im Moor übernachtet. Im Wasser, zum Schutz vor Feinden, dem Fuchs zum Beispiel. Jetzt bei Sonnenaufgang werden sie richtig aktiv. Und ihre Rufe immer lauter. Die Schwäne sind unruhig. Der Grund, sie wollen gleich aufbrechen, um auf Nahrungssuche zu gehen. Erst am Abend werden sie wieder hierher zurückkommen, für eine neue Nacht im wilden Moor. Auch hier am Nordostseekanal hat eine Gruppe von Zwergschwänen übernachtet, zusammen mit Höckerschwänen. Zwergschwäne haben einen schwarz-gelben Schnabel und sind deutlich kleiner als unsere heimischen Schwäne, die mit dem roten Schnabel und dem Höcker obendrauf. Es ist kalt, minus 15 Grad. Durch Hin- und Herschwimmen haben die Schwäne verhindert, dass das Wasser um sie herum gefriert. Nach dieser ausgiebigen Morgentoilette machen auch sie sich auf den Weg zu ihren Weidegründen. Wir haben Glück und finden die Schwäne wieder, auf einer Wiese nicht weit vom Kanal. Dabei sind auch einige Singschwäne, Gäste aus Skandinavien. Die meisten Zwergschwäne jedoch sind viel weiter geflogen, bis zu 5000 Kilometer. Von den Tundren im östlichen Sibirien, wo sie im Juni brüten, bis nach Holland, England oder Schleswig-Holstein, um hier bei uns zu überwintern und sich satt zu fressen. Auch zwei Graugänse sind mit von der Partie. Bis zu 800 Zwerg- und Singschwäne versammeln sich manchmal auf dieser Wiese. Das haben Zählungen von Ornithologen ergeben. Von den Zwergschwänen gibt es weltweit nur noch etwa 15.000.